erschrocken, Mann. So, wir sind hier mitten im Wald und hier gibt es einen, Was gibt es denn da unten zu sehen? einen geheimnisvollen Schacht. Mitten im Wald. Na, wer ist denn da unten? Dann wollen wir doch mal rein, wa? Von oben wieder hochguckst. Nö, wir kriechen jetzt mal hier rein. Das halt hier extrem durch die runde Form, ne?